Moinsen Leute, willkommen hier zurück zu The Walking Dead 2 Vers. Ja, ich bin wieder da, ich war im Urlaub und hatte da wenig Internet. Ich wurde auch zwischendurch ziemlich oft verbrannt, aber ich habe das nicht aufgenommen. Auch übrigens an den Server 20.115. Ja, ich habe den Battlefield-Chat vor ein paar Tagen gesehen und ich habe den auch gelesen. Ich habe da nicht reagiert, weil auf so einen Kindergarten steige ich erst gar nicht mit drauf ein, auf den Zug, ja. Das weiß ich nicht, keine Ahnung. Ne? Also das ist respektlos und habe auch viele böse Nachrichten bekommen. Und ja, ich weiß nicht, die haben es echt nicht kapiert. Ne? Fragt euren Anführer, ja, ich habe denen das 1000 Mal erklärt. Mir geht es nicht darum, dass es keinen PvP-Krieg geben sollte, dass die kleinen Spieler verbrannt werden, was weiß ich. Ja, wenn ihr Absprachen macht, ja, und ich weiß, dass eine Absprache da ist, so 100%, sonst würde ich das nicht sagen, dann teilt es den kleinen Spielern mit. Ihr habt das nicht verstanden und der Battlefield-Chat danach, der ist unter aller Sau. Das ist auch nicht zu entschuldigen. Okay, nichtsdestotrotz habe ich positive Nachrichten erhalten und ich wurde auch gefragt, ob ich ein paar Videos droppen könnte. Zum Ende hin gibt es noch ein paar Kampfberichte von Fuxolot. Ja, Fuxolot, du bist echt eine Maschine. Ja, also, ich weiß nicht. Und wenn jetzt wieder Beschwerden in den Kommentaren kommen, ja, warum zeigst du denn nur diese Kampfberichte oder nur das? Leute, wenn ich was von euch zeigen soll, ja, dann schickt mir was zu, ja, und jammert nicht irgendwo rum, ja. Also, keine Ahnung, wer mir nichts schickt, dem, da kann ich auch nichts zeigen, ja. Ich zeige nur das, was ich habe und ich zeige auch gerne was vom Gegner. Ich mag eigentlich theoretisch auch die Spieler von Server 20.115, ja. Ich mag eigentlich alle Spieler, aber wie gesagt, der Battlefield-Chat, der ist sowas von behindert. Ich weiß nicht. Also, Leute, das lohnt sich nicht. Da brauchst du nicht reingucken, da sind manchmal so eine Mandarin da drin. Ja, egal. Okay, gut. Jetzt zeige ich jetzt die Kampfszenen und wenn ihr noch ein Ingame-Paket haben möchtet, schreibt es in die Kommentare mit eurer Ingame-ID. Ich suche mir 2, 3 Leute aus, die bekommen ein Ingame-Paket. Und wenn ihr was habt, schreibt es gerne in die Kommentare. Ansonsten sehen wir uns im nächsten Video. Wie gesagt, ich wollte nicht viele Videos machen. Ich glaube, ich werde nur 1, 2 Videos machen in der S7.5. Und ja, und da muss ich mal gucken. Ne? Alles klar, gut, dann haut mal rein. Bis zum nächsten Mal, euer Soldei.
don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through,